Ich würde lieber euch helfen, aber ihr macht es noch nicht, oder? Der ist ja im Wasser. Ja, warum brennt denn der? Jetzt ist er tot. Oh, das war aber super schlau, weil Zombies ja überhaupt nicht auf Lautstärke und so gehen. Uiuiui. Uiuiui, ja toll. Oh. Also ich glaube, wir werden bis zum Spiel in die Beliebungsrang 4 bleiben. Oh, ich könnte meine Waffe draufschmeißen. Ja, klappt auch. Tolle Idee. Was hab ich jetzt ange... Der Typ der Kotze auf uns spuckt. Polizei, stehen bleiben. Ich tue ihm nicht weh. Der kommt runter. Der hat jetzt einen Absturz. Ein Absturz. Verstehst du wegen Alkohol? Ja. Ah, Dropkick. Ah. Ah, mein Knie. Ich bin auch gerade bei dir. 5.000. Das ist ja was. Oh Gott. Er ist noch nicht da. Okay. Super. Ich bin wieder tot. Die können wir gleich wieder verlieren, die Punkte. Oh. Zwei Ampullen. Ich geb dir zwei Ampullen. Wir müssen da hoch, glaub ich. Ah. Malabar. Gehst du weg, du. Wow. Voll getroffen, ey. Geil. Ich hab dich wirklich erwischt. Ja. Ist nur Pflanzen auf dem Weg. Mhm. Wie Asterix. Das Rennen. Ja, genau. Das Rennen. Konnte ich nicht stehen lassen, die Pilze. Hahaha. Sau cool, dass du das weißt. Geil. Oh oh. Wie geil. Oh. Wie geil. Obwohl ich's kenne, ist es immer noch saulustig. Die meisten Damage mit normalen Schlägen. Wow. Weggehauen, die Bitch. Wow. Die nächste weggehauen. Das sind Feinde. Ach so. Oh. Der wurde getötet. Das war vielleicht ich? Oder wir waren zu spät. Ich weiß es nicht. Jetzt ist super kum. Oh shit. Wir haben jetzt beide einfach. Oh. Da ist er. Links. Rechts. Ja. Und ich drehte ihm ins Gesicht. Weg mit dir. Oh, er fliegt weg. Oh. Boah. Ist stillfest. Schon cool, wenn du eine dritte Person sahst. Ja. Ich habe ihn von hinter den Boxen gesehen. Stimmt, das ist es jetzt doch. Und er steht da jetzt. Hahaha. Ich bin nicht Shakur. Ich bin der Böse. Ich bin der Böse. Hahaha. Mit einer anderen Maske. Einfach auf dem Schnurrbart drauf gemalt. Ein Schnurrbart ist was. Hahaha. Und dein Namensschild statt Shakur steht drauf. Das ist erst durchgeschrieben. Durchgestrichen da. Zakur. Ja. Zakur. Was ist, wenn jetzt Guusle anagramm ist für Shakur oder so? Nein. Oh. Das wäre ja krass, oder? Guck mal. Das wird doch passen. Irgendwie so. Boah. Das wird... Guusle. Guck mal. Du sagst, Herr Schmerz auf die Wнийste. Haha. Guusle. Haha. Ja, Guusle. Schmutz. Ja, der Guusle. Er war ja... Sie war eine Frau. Ja, das ist sehr. Schönen Poster mit EVIL MASSACRE Das ist fürs Kind, ja Bestimmt finde ich hier irgendwann eine Gasmaske Und das ist Chacru Jetzt hat's kein Schnurrbart mehr drauf, da hat's jetzt so ein Ingo Lenzenbart drauf So gegräuselt